Isch es disses? Isch es dis? This is it. This is it. Is es dis? Oh. Die sind dis. Die sind dis, jawohl. Die sind dis. Die sind dat. Wollen wir das noch gross machen? Schon, hein? Ja. Aha. Wie ist die Lautstärke? Grüezi miteinander. Grüezi mit der Hand. So stricken ist halt schon geil. Ha. Oh, das ist. Hallo, hallo, hallo. Hallo. Was geht ab, ey? Uhrhöre! Uhrhöre! Was hat der wieder dort auf der Seite? In case you do something stupid. Nein, ich würde doch nie was Dummes tun. Ey. Was Dummes? Oh. Nervus Vagus, den kennen wir ja. Kennen wir ja. Yeah. Nervus Phrenicus und Vagus, die spielen verrückt, wenn du Schluck auf hast. Was? Das ist so cool, ey. Ui. Hat der da geschnitten? Now you tried. Swiss Twitch Clips. Nee, ich weiß nicht, wieso man das falsch sagen kann. Swiss Twitch Clips, Switch. Swiss Twitch Clips, Swiss Twitch Clips. Ja, man kann es eben schon sagen, Swiss Twitch Clips. Aber wenn man es dreimal hintereinander schnell muss sagen, Hokkaido. dann ist es eben gar nicht mehr so einfach. Da. Hast schon lange mal machen, Entschuldigung. Die neuen Nachbarn haben jetzt auch Hühner, da ist auch ein Hahn mit dabei. Letztens am Morgen war da auch so ein Pechvogel, ne? Lass es aus. So geht's nicht. Mach das an. Wieso kann ich die Knöpfe nicht drücken? Jetzt sind's gekommen. Ah, nicht können. Muss nochmal. Lass es aus. Mach das an. Cabin Factory. Das ist. Das ist wieder. Ich hab's genau gewusst. Ich möchte das nicht. At the cabin factory. Das ist aber, glaube ich, noch ein geiles Game, oder? All verwünscht. Ich durfte keine Nippel lecken. Schmüsele. Mm. Nein, das ist so schön gewesen, Chat. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Wo ist der Lack? Wo ist der Lack? Ich hab heute noch keinen Lack gesoffen. Hey. Was passiert da? Hallo? Gerade abgestürzt. Es ist wirklich einfach gerade kaputt gegangen, oder? Schmüsele. Mm. Nein, das ist so schön gewesen, Chat. Das ist schön gewesen. Oh yeah. Was hat er da für einen Disco-Tune gebastelt? Wo ist der Lack? Die hat auch Issues, oder? Dong, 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 dong. Dong, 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 dong. I would love to do an American road trip one of these days. Like, just take a car and fuck! Oh, meine Cam ist drüber. Hm. Scheiße. Ein Käseküchli. Oh Mann, oh, mein Käsekuchen, mein Käseküchli ist runtergefallen. Leviosa. Ja, das ist halt scheiße. Leviosa. Oh, stop. Oh. Stop it. Die haben ein bisschen zu viel Kontrolle ist Spaß. beendet, das ist alles. Du kannst wieder heimgehen. Tschüss, Ade. Gang! Du machst einen Fehler, komm. Der hat eine Freche, schau. Das habe ich nicht. Komm, kannst du gerade aussteigen. Ich sag, kannst du aussteigen. So geil. Ich sag, kannst du aussteigen. Wirklich, reiss dich der aus dem Karren raus, Mann! Soll ich dir mal meinen Pimmel zeigen? Oh Ich ja. hab den diese Woche schon mal zeigen müssen. Endlich mal Pimmel. Und wenn du willst, nehme ich für dich gerne nochmal raus. Aber sag das niemandem, ja? Das ist mein Pimmel! Niki, wieso gibt's eigentlich keinen Fitz? So Plüschfitz. Oh Gibt's das mein eigentlich Gott, da kommt ein Blitzdrache raus. Ja. Blitzdrache, Okay, Chat. let's go for a walk. Oh, ist das of der course, Max? he already shit in my house. And he already peed in my house. And I just stepped on poo. Wow. Ja, das ist eine gute Idee gewesen, da unten. Das ist eine gute Idee gewesen. Hokkaido. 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 Awesome. Was? Double Kill, wenn du das. Das ist doch schon ein Joke, Alter. Das ist doch ein Joke. Momento. Ich drücke die richtigen Knöpfe, aber es hat so ein bisschen Mühe gehabt vorher. Ich wollte mal den Bounce sehen, so richtig fest. Verschrecken. Was? So richtig verschrecken? Ja, ich will den mal verschrecken, ja. Ich glaube, der Wahnsinn ist ausgebrochen hier. Ja, wirklich. Willst du einen Link dazu? Was für Plüschfütz? Nein, ich habe lieber echte Fütz. Wollte ich mit dem Plüschfutz? Das ist doch schon ein Joke, Alter. Das ist doch ein Joke. Leute, er ist hart. Mumbi Jetzt ist er auch zu was Schluff. zu gebrauchen. Geil. Geil. Aram sam sam. Aram sam sam. Oh, fick dich, Mann. Was ist das gsi? Etwas Grusiges. Grusig. Der Beat Breu. Da schudert's mich ab in dem Gehen. Da müssen wir jetzt schudern bei dem Game. Hallo Jay. Liebe Jenny von Swiss Twitch Clips. Liebe Jenny. Sali Jenny, moin Jenny. Du gibst da immer die Schleimer an, wirklich. Für die geniale Arbeit, für all die Video-Compilations. Vielen Dank, dass du für uns Schweizer Streamer jede Woche ein Video machst und unsere tollen Clips zusammenschneidest. Dass du dir jede Woche die Zeit nimmst, diese geilen Videos zu machen. Du siehst, die Community, die feiert das auch total. Und wenn es wahnsinnig enjoyt, um deine Clip-Compilation zu schauen. Es ist einfach wunderschön, dass du immer so viel Mühe in diese Sachen investierst. Richtig toll, dass du da Toll. Woche für Woche Richtig jeden Freitag toll, ja. ein cooles Video raushaust. Ich freue mich immer drauf, zum reinschauen. Die ganzen Clips zusammensuchen und die ganzen Clips dann schneiden und bearbeiten und ja, das alles. Hey, ich darf Die häufig auch Brown dabei sein, Nose was ich mega schön finde, aber ich finde es auch mega schön für die ganze Streaming-Community. Und vielen, vielen lieben Dank für deinen unermüdlichen Einsatz. Wir freuen uns auf weitere Parts. Und Das keep up stimmt the good hingegen. work. Ist wirklich mega Hammer. Ich hoffe, du spürst meine Umarmung. Da, komm daher. Komm daher. Jetzt anschalten wir. Danke dafür. Tausend Dank. Merci, merci. Jenny, Das sind aber nur zwei Mercis. Merci vielmals für den Support. Merci vielmals. Vielen, vielen Dank. Dankeschön. Mua. Ja. Liebe So, Jenny jetzt, von hey, Twitch dann, wir Swiss, kommen jetzt wieder. Liebe Jenny von Swiss Twitch Clips. Fast jede Woche in ein Video rein. Fast jede Woche. Ich glaube, ich Als mach das Schaltjahr noch mal. kommt eins, ja. Geht's wieder in die Das ist auch Ferien, dann hat's schwierig, wieder sowas. keine Lust mehr. Hokkaido. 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 Zu wenig Clips, weil gewisse Streamer ihre Streams absagen. Ja, ich nicht. JT, look! Also ich nehme an, du weißt, wie das funktioniert hat. Es ist mir angefragt worden, ob wir echt nicht können, so ein Video machen und so. Völlig richtig, völlig geil, oder? Aber ich glaube, ich sage jedes Mal, wenn ich das Video schaue, danke. Und dass es geil ist und kommentiere immer, dass es geil ist. Habe dann gefunden, es werden sonst ein bisschen Overdose. Okay? Ist halt nichts von mir. Kein Danke. Muss lange, wenn ich einmal einen Comment mache. Oder ab und zu sage, hey, geil, wie du es machst, oder? Verdammt! Gut, weiter. 99% aufgeladen. Ah nee, 66. Scheiße. Er geht echt jetzt in die Luft. Es hat eben noch kein Zeichen, von wegen er geht in die Luft. Ja, er geht in die Luft. Auto wechseln, aber schon. Oh nein, Brücke! Ich glaube, das hat der Freddy geklippt. Das war lustig. Wer ist denn der 7 ohne AC? Oh, look at heute die Bats Art Shooting an. Jetzt müssen wir nochmal zurück, oder? Jetzt müssen wir nochmal zurück. Ah, das ist Hat Noob, oder? niemand gesehen, hat Wenn's niemand alle haben es gesehen. Alle haben es gesehen. Jedes Mal, wenn ich jetzt meinen Penis beschreibe. Hilft mir die Kamera. Und sagt, guck mal, so groß. So. Bist du der mit dem Hahnkopf? Ja. Da hat wirklich einen Hahnkopf. Oh, schau jetzt jetzt. Warte, ich mache jetzt so komische Sachen. Ich meine, ich flüstert jetzt. Oder so. Idioten! Zwei Holzköpfe. Gift Collector. Oh mein Ah ja, warum hast du denn eine Maske auf? Spawn, ich seh. Au! Der Merzli! What the fuck, meine Tastatur hat mir eins gewischt. Holy shit. Au! Hokkaido. Hokkaido, Hokkaido, Hokkaido. Ja! Where go? What do you want to say? What do you want to say? Weiter. Ein Spinnentier. Was? Nein, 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 ich will AG Mibut. Ja. Ah! Yes! Okay, Sich ich einfach hab's mal verstanden. freuen, oder? Ich hab dich gesehen, ich hab dich gesehen. Oh nein. Danger. Aber ich hab Dangerous. gesehen, dass es Danger ist. Die Biene Chat. Die Macht der Lehrerin hat. Oh. Mit das auch gamen. Verdammt. Aber das ist... Abgehakt und der Scheiß Ah, doch, landet das jetzt ist gleich. Das geht mir doch so auf die Eier, ey. Der Kampf, Mann. Gebrochen. Ein toter Baum. Ui. Hey, was hat der da? Hilfslinie? Habt ihr das gesehen? Der spielt im Easy Mode, oder? Hokkaido. Ich hab's nicht gesehen. Ein Baum. Ein toter Baum. Ui. Genau. Oh, Ah, doch, wenn habt das ihr das gespannt ist gesehen? Hokkaido. Hokkaido. Das ist das Highlight. Hokkaido. Ja, Hokkaido. Nein, ich bin da schon mal weggekommen. Ich bin da schon mal weggekommen, bitte. Der hier ums Überleben kämpft. Das geht schon. In der Naturdoku jetzt. Ich bin vorher auch gekommen. Guck. Oh mein Gott, stark. Ja, nicht so stark. So lang dort Uhr. Ja. Zum nachher so wieder runterfallen. Oh, sie ist ja so ein Glück. Nein, wieso mache ich das so dumm? Wieso bin ich dumm? Wieso bin ich so dumm? Die ist ja so dumm, Chat. Hallo, Jemenia, das will ich mal da. Und jetzt du oben drauf, das will ich ja. Was? Ha! Oh. Was ist denn das, Geist, Mann? halten, weil ich sonst Sachen mache, die ich nicht machen soll. Lalali, Los, lalala. mach ein bisschen vorwärts. Ich muss nachher noch... Nein! Oh, ich kann das nicht. Ist das süß. Guckt euch das... Oh. Da will ich definitiv absolut... Oh, guckt mal, sie sind verliebt. Guckt mal, wie er ihn anguckt. Ich kann das nicht. Das ist ja cute. Ach, immer dieses Rollercoaster mit diesen Gefühlen, Leute. Bin ich traurig? Bin ich glücklich? Was bin ich hier in diesem Spiel? Beruhig dich! Oh, ist das süß, so ein altes Ehepaar. Gemacht, egal, wir machen so viel Profit. Was machst du da? Flipping Da kommt noch Burgers. eine. Oh nein, ich habe ihn eingepackt. Oh, wow. Wow. Ich kann ihn nicht mehr auspacken jetzt. Das ist halt ein gutes Spiel. In jedem von uns steckt irgendwas Kleines. Ah ja? Ja. Okay. Hokkaido. La la la. Steckt irgendwas Kleines. Ah ja? Ah. In jedem von uns steckt irgendwas. Go, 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 goodbye, have a good time. Shut up, leave. Merci vielmals, dass ihr da gewesen sind. Danke vielmals. Seid geile Siechen. Bleibt gesund. Du auch, Mann. Du auch, Mann. Ade. Ullen, Mullen. Hey, Chat, ich will anders Musik machen eigentlich. Bleibt jetzt so. Ja, raus, ja rein, oder was? Mann, ich kann nicht mal etwas Schlechtes sagen jetzt. Was soll ich denn jetzt sagen? Ja, die Schleimer da, die da so geschleimt haben, die haben mich ein bisschen aufgeregt, oder? Habe ich ein bisschen scheisse gefunden. Nein, ist halt geil, oder? Ist halt verdient und, oder? Und bei dem lassen wir es jetzt. Belassen wir es jetzt bei dem. Ja. Schön, du machst das gut, der Bound hat halt... Ja. Ja, komm, ja, komm, all die Schleimer in dem Video regt mich grad auf. Das langt. Güss, geil, wie du machst. Das muss gut sein, das muss lange. Ich schreibe wenigstens einmal ein bisschen richtig etwas. Oder? Dummy-Sieche. Please like, share und subscribe und so. Ihr wisst Bescheid. Kommentar, dann hat Jade Freude. Sagt ihr, was sie falsch gemacht hat. Und vielleicht sagt ihr auch, was sie gut gemacht hat, wenn ihr Lust habt. Ansonsten gibt es hier was anderes. Hallo, ich bin Jader86. Bei dir von Swiss Twitch Clips. Ich bitte euch alle, fleissig klippen, weil, ja, ich kann sonst nicht jede Woche Clips machen, oder? Und darum, ja, wäre ich halt schon froh, würde ihr mehr klippen und dass ich auch nicht die ganze Zeit so scheiß Clips immer muss reinnehmen oder von euch, die gar nicht lustig sind. Müssen wir halt mehr Clips haben, dann müssen wir mehr streamen, müssen wir aufhören, immer die Streams absagen, Gott verdammt sich nochmal und dann kommt das gut. Tschüss.